Der Genesene von Franz Grillparzer Jetzt, da ich's bestanden habe, leuchtet mir's erst deutlich ein. Krankheit, du bist Gottes Gabe, er soll drum gepriesen sein. Wie der Mensch dich schwer bekämpfe, doch im Ringen allzumal lösen sich der Seele Krämpfe, innerer Schmerz in äußerer Qual. Besserst an der Menschheit Bilde, scharfe Züge mäßigst du, war sonst rau, jetzt bin ich milde, und steht sonst und jetzt in Ruh. Auch die anderen, die da kamen, waren alle gut und weich, weil sie mich als gleichen nahmen, gleiches Leiden macht ja gleich. Ob man sonst nach fernem jage, setzest du ein näher Ziel, machst den Tag zum Ziel dem Tage, eine ruhige Nacht scheint viel. Und der Wunsch übt in Beschwerden, ans Gebiss den stolzen Mund, frage nicht, was soll ich werden, bin ich jetzt so doch gesund. Das Gemüt verstockt verquollen, von so manchem, dass es trug, öffnet sich wie Ackers Schollen, aufgelockert durch den Pflug. Und als ob der Lenz erwache, all mit seiner Freuden Chor, treibt es nach der langen Brache, grüne Spitzen neu hervor. Wie ist all mein Inneres offen, wie verdoppelt jeder Sinn, Nachbild hat das Bild getroffen, jeder Augenblick Gewinn. Was ich lese, sehe ich stehen, was ich höre, wird ein Bild, was ich spreche, wird geschehen, was ich wünsche, wird erfüllt. Mit der Welt im tiefen Frieden, und in Frieden auch mit mir, Dank ich dem, der mir's beschieden, sich geoffenbaret hier. Und erquickt von all der Labe, ruf ich froh in Sonnenschein, Krankheit auch ist Gottes Gabe, er soll drum gepriesen sein. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!